Oh Junge, ist der Strand nicht toll? Pluto, wie wär's, wenn wir surfen lernen? Zusammen! Los geht's! Oh Junge, das Wasser ist ganz schön wackelig. Ah, so steht man also auf. Man kaut sich zusammen, dann hebt man den Po, wackelt mit den Hüften und steht auf. Ha, und jetzt stehst du auf Pluto. Du hast es geschafft, danke kleiner Seehund. Hey, wie wär's mit Anschwung? Huihihi, du bist dran, mein Junge. Wow, das macht Riesenspaß, was, mein Freund? Oh Junge, oh, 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 pass auf. Oh nein, die Felsen, wir knallen dagegen. Gleich geht's bei dem Crash. Oh, das war's wohl mit surfen. Hä? Oh Junge, wir können trotzdem noch die Wellen reiten. Haha, wow, das können die Wellen reiten. Juhu! Juhu! Mickey Mouse kunterbunter Abenteuer auf Disney Junior.